Ich segne Katharina die Große. Du nennst dich selbst die Große? Natürlich. Es scheint mir etwas arrogant. Naja, nur wenn es nicht zutrifft. Aber wenn doch, dann ist es eine Feststellung der Tatsachen. Richtig. So, junge Frau, es geht ein Gerücht in ganz Europa herum, dass du deinem Mann Russland abgenommen hast. Du bist meine Frau. Du meinst doch nicht allen Ernstes, du kannst Russland ohne Blutvergießen regieren. Ich kann das. Ich werde gewinnen. Wie liebenswert, dass du das denkst. Er ist eine Gefahr. Ich würde ihn wirklich gerne umbringen. Vernunft und Mitgefühl liefern so viel bessere Argumente als Gewalt. Wir werden ihn einfach köpfen wie zivilisierte Männer. Also müssen wir schnell sein. Bauen wir Russland um, mein Freund. Alle denken, dass ihre Herrschaft ein Jahr andauert. Das gibt mir Zeit, bis Paul auf der Welt ist. Es muss merkwürdig sein, ein menschliches Wesen in sich zu tragen, denkst du da nicht? Was, wenn er einen Dolch hat? Nein, niemals. Hm? Dies ist eine Dynastie. Wenn die Frau dich liebt, könnt ihr mehr Kinder zeugen und so unsere Abstammungslinie sichern. Du musst sie dazu bringen, dass sie dich liebt. Wollen wir vielleicht ficken? Lieber sterbe ich mit diesem winzigen Hühnchen im Hals. Ich wollte mich ernsthaft für sie ändern. Dabei bist du makellos. Ganz genau. Er will, dass ich auf den Thron zurückkehre. Dann tötest du sie. Ich nehme sie gefangen, bis Paul da ist. Du bist ein guter Vater. Katharina darf nicht lange auf dem Thron sitzen. Ich bin von Gott auserwählt und du wurdest per Post angefordert. Denk darüber nach. Ich habe heute viel zu tun, als Kaiserin des Landes, das ich dir gerade genommen habe. Los, fangt ihn wieder ein! Ihr habt ja wohl nicht alle Eier im Sack! Das hätte ich sein können! Naja, sie mag mich. Das steht fest. Bist du sicher? Ich sehe dich an und werde trocken wie Sand. Danke fürs Zuschauen. Verratet uns gerne unten in den Kommentaren eure Meinung. Wie fandet ihr das Video? Lasst gerne ein Like da und auch ein Abo und vergesst dabei nicht, das Glöckchen zu aktivieren.